Seht auf, ihr Männer! Männer dort am Feuer, die ihr den grenzenlosen Himmel kennt. Sterndeuter, hierher! Seht, ich bin ein neuer, steigender Stern. Mein ganzes Wesen brennt und strahlt so stark und ist so ungeheuer, voll Licht, das mir das tiefe Firmament nicht mehr genügt. Lasst meinen Glanz hinein in euer Dasein. O, die dunklen Blicke, die dunklen Herzen, nächtige Geschicke, die euch erfüllen, Hirten wie allein bin ich in euch. Auf einmal wird mir Raum. Stauntet ihr nicht? Der große Brotfruchtbaum warf einen Schatten. Ja, das kam von mir. Ihr Unerschrockenen, o, wüsstet ihr, wie jetzt auf eurem schauenden Gesichte die Zukunft scheint. In diesem starken Lichte wird viel geschehen. Euch vertraue ich's, denn ihr seid verschwiegen. Euch Gratgläubigen redet hier alles. Glut und Regen spricht der Vögelzug, der Wind und was ihr seid. Keins überwiegt und wächst zur Eitelkeit sich mästend an. Ihr haltet nicht die Dinge auf im Zwischenraum der Brust, um sie zu quälen. So wie seine Lust durch einen Engel strömt, so treibt durch euch das Irdische. Und wenn ein Dorngesträuch aufflammte plötzlich, dürfte noch aus ihm der Ewige euch rufen. Cherubim, wenn sie geruhten, neben eurer Herde einherzuschreiten, wunderten euch nicht. Ihr stürztet euch auf euer Angesicht, betetet an und nenntet dies die Erde. Doch dieses war, nun soll ein neues sein, von dem der Erdkreis ringender sich weitet. Was ist ein Dörr nicht uns? Gott fühlt sich ein in einer Jungfrau Schoß. Ich bin der Schein von ihrer Innigkeit, der euch geleitet. 2 3 5 5 6 8 7 7 9 8 11 10 10 14